Johann Wolfgang von Goethe. Der Zauberlehrling. Erzählt von Mechthild Grossmann. Es war einmal ein kleiner Zauberlehrling, der Großes vollbringen wollte, um sich ein bisschen Luxus zu gönnen. Nicht mehr und nicht weniger, nämlich als ein gemütliches Bad in einer geräumigen Badewanne. Und so nahm die Geschichte ihren zauberhaften Lauf. Hat der alte Hexenmeister sich doch einmal wegbegeben. Und nun sollen seine Geister auch nach meinem Willen leben. Seine Wort und Werke merkt ich und den Brauch, und mit Geistesstärke tu ich Wunder auch. Ja, hier steht er nun, der kleine Zauberlehrling, und versucht sein Zauberglück. Er spricht: Walle, Walle, manche Strecke, dass zum Zwecke Wasser fließe und mit reichem, vollem Schwalle zu dem Bade sich ergieße. Und nun komm, du alter Besen, nimm die schlechten Lumpenhüllen, bist schon lange Knecht gewesen, nun erfülle meinen Willen. Auf 2 Beinen stehe, oben sei ein Kopf, eile nun und gehe mit dem Wassertopf. Walle, Walle, manche Strecke, dass zum Zwecke Wasser fließe und mit reichem, vollem Schwalle zu dem Bade sich ergieße. Ja, dieser Besen ist eifriger, als die Katzenpolizei erlaubt. Seht, er läuft zum Ufer nieder. Wahrlich, ist schon an dem Flusse, und mit Blitzeschnelle wieder ist er hier, mit raschem Gusse. Schon zum 2. Male, wie das Becken schwillt, wie sich jede Schale voll mit Wasser füllt. Stehe, stehe, denn wir haben deiner Gaben voll gemessen. Ach, ich merk es. Wehe, wehe, hab ich doch das Wort vergessen. Ja, ja, die Zauberhausaufgaben nicht gemacht. Ach, das Wort, worauf am Ende er das wird, was er gewesen. Ach, er läuft und bringt behende. Wärst du doch der alte Besen, immer neue Güsse bringt er schnell herein. Ach, und 100 Flüsse stürzen auf mich ein. Nein, nicht länger kann ich's lassen, will ihn fassen. Das ist Tücke. Ach, nun wird mir immer bänger. Welche Miene, welche Blicke. O du Ausgeburt der Hölle, soll das ganze Haus ersaufen? Seh ich über jede Schwelle doch schon Wasserströme laufen. Ein verruchter Besen, der nicht hören will. Stock, der du gewesen, steh doch wieder still. Willst's am Ende gar nicht lassen? Will dich fassen, will dich halten und das alte Holz behende mit dem scharfen Beile spalten. Ob Gewalt eine Lösung ist? Seht, da kommt er schleppend wieder, wie ich mich nun auf dich werfe. Gleich, o Kobold, liegst du nieder. Krachend trifft die glatte Schärfe. Wahrlich, brav getroffen. Seht, er ist entzwei. Und nun kann ich hoffen, und ich atme frei. Nein, Gewalt ist natürlich keine Lösung. Wehe, wehe, beide Teile stehen in Eile, schon als Knechte, völlig fertig in die Höhe. Helft mir, ach, ihr hohen Mächte, und sie laufen, nass und nässer wird's im Saal.
und auf den Stufen. Welch entsetzliches Gewässer! Herr und Meister, hör mich rufen. Ach, da kommt der Meister, Herr. Die Not ist groß, die ich rief, die Geister, werd ich nun nicht los. Donnernd ruft der Hexenmeister: In die Ecke! Besen, Besen seid's gewesen, denn als Geister ruft euch nur zu seinem Zwecke erst hervor der alte Meister. Die Geister, die ich rief, die Geister, die ich rief, die Rufe nach den Geistern, ich bin begeistert. Tja, und die Moral von der Geschichte: Verzaubere Besen besser nicht.